Dieses saftige Brot besteht zu 70% aus ganzen Haferflocken. Wie ich das gebacken habe, zeige ich euch in diesem Video. Als allererstes brauchen wir 500 Milliliter warmes Wasser. Mein Wasser hat ungefähr 41 Grad und darauf gebe ich 9 Gramm Trockenhefe. Und das erstmal verrühren. Solltet ihr frische Hefe nehmen, dann nehmt ihr ungefähr einen halben Würfel, 20 Gramm, obwohl ein Drittel vom Würfel würde auch reichen, absolut. Nur dann müsst ihr natürlich darauf achten, dass das Wasser nicht wärmer ist als 30 Grad. Bei Trockenhefe funktioniert das aber wunderbar mit 40 Grad. Und das erstmal zur Seite stellen. Jetzt mische ich alle trockenen Zutaten. Hier habe ich 350 Gramm glutenfreie Haferflocken. Ihr könnt natürlich auch normale Haferflocken nehmen. Wobei Haferflocken eigentlich immer glutenfrei sind. Darauf kommen 110 Gramm Vollkornreismehl, 2 Teelöffel Salz, 2 schwache Teelöffel, 5 Gramm Guarkernmehl und eigentlich 30 Gramm glutenfreier Sauerteig. Mein Sauerteig ist allerdings noch nicht fertig, deshalb nehme ich hier so ein Sauerteigpulver. Das ist jetzt hier gerade Quinoa-Sauerteig, hatte ich gerade zu Hause. Da könnt ihr eigentlich jeden glutenfreien Sauerteig nehmen, den ihr findet. Und das wird richtig vermischt. Meine Trockenhefe aktiviert sich gerade. Ich rühre das jetzt noch einmal um und kippe das hier auf meinen Mix. Und das lasse ich 5 Minuten vermischen. Zwischendurch die Maschine anhalten und einmal umrühren, damit sich auch wirklich alles vermischt und nichts am Boden haften bleibt. Wie gesagt, habe ich den Teig ungefähr 5 Minuten mit der Maschine kneten lassen. So sieht die Konsistenz jetzt aus. Das hat sich schon gut verändert. Solltet ihr keine Küchenmaschine haben, könnt ihr natürlich auch einen Handmixer nehmen oder einfach von Hand rühren. Ich decke den Teig nun ab und lasse den ungefähr 20 Minuten quellen. Ich habe hier eine 25 cm lange Kastenform. Da gebe ich ein bisschen Öl rein und bepinsel alles ordentlich mit Öl. Auch an den Seiten. Ich vermische das noch einmal und das fülle ich mir in meine Backform. Den Teig drücke ich richtig in die Form. Mein Teig ist eingefüllt und glatt gestrichen. Ich bepinsel die Oberfläche nochmal ordentlich mit Wasser. So, das bekommt dann eine richtig schöne Kruste. Und als allerletztes bepinsel ich das Brot nochmal mit Öl. Meine Brotform decke ich nochmal ab. Lasse das Ganze ungefähr 20 Minuten stehen und dann heize ich den Backofen vor. Mein Teig ist nochmal richtig schön hochgekommen. Ich heize nun meinen Backofen vor auf 190 Grad Ober-Unterhitze und darin backe ich das Brot für 70 Minuten mit Wasserdampf. Und wer mag, kann natürlich noch ein paar Haferflocken oben drauf streuen. So, das war das Zeichen. Mein Ofen ist jetzt vorgeheizt und das schiebe ich jetzt direkt rein. Mein Brot ist fertig ausgekühlt und ich finde, das ist richtig schön geworden. Ja, wenn man bedenkt, dass das wirklich aus ganzen Haferflocken besteht, nicht aus Haferflockenmehl, das sieht richtig toll aus. Schaut mal, wie schön das Brot aufgegangen ist, wie lecker das von außen aussieht. Boah, sieht das klasse aus. Man würde gar nicht meinen, dass
in dem Brot 70% ganze Haferflocken sind. Das schaut aus, als wäre das mit Hafermehl gebacken. Boah, sieht das toll aus. Ja, und richtig weich, richtig zart ist das. Sieht das nicht lecker aus? Ich habe das Brot ja jetzt schon ein paar Mal gebacken und ich verspreche euch, das ist so lecker. Vor allem mein Kleinster, der mag das Brot ganz besonders. Das riecht so lecker und ich verspreche euch, das schmeckt genauso gut, wie es ausschaut. Das ist ein wirklich richtig saftiges Brot und vor allem hält das richtig lange frisch. Und wenn ihr richtigen Sauerteig nehmt, kein Sauerteigpulver, dann schmeckt das Brot sogar noch besser. Aber wie gesagt, die Kombination aus Reismehl, Haferflocken, Sauerteig macht das Brot einfach unwahrscheinlich lecker. Ja, das war's von mir. Probiert das Brot unbedingt aus. Schreibt mir bitte in die Kommentare, wie euch das Brot schmeckt. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal.